Gedanken eines Träumers Du kommst mystisch, schön wie eine Fee. Ich sehe dich frühmorgens an meinem Fluss im aufsteigenden Nebel, durch die feuchten Wiesen schweben. Der Tau glänzt und spiegelt das Sonnenlicht auf deinem Haupt wieder wie Tiermann. All die Blumen und Gräser eigen sich dir zu. Während du über meinem Boot davon schwebst im Nebel, riefst du mir all die Wärme und das Licht der Sonne zu. Ich genieße diesen Tag und lege mich abends früh zu ruhen, in der Freude auf das frühe Licht am Morgen, das du mir bringen magst. Doch, wie jeder wohl weiß, wird dieses Glück nur einmalig und nie gleich sein. Zitat Wissen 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020